Hallo, Stefan Pietrik hier und willkommen zum neuen Video. Dieser zugegebenermaßen etwas traurige, aber sehr schöne Song von Andreas Gabalier wird mit einer relativ einfachen und regelmäßigen Zupftechnik begleitet, die du auch lernen kannst, wenn du dich eher noch zu den Gitarrenanfängern zählst. Aber natürlich gibt es auch hier zwar einfache, aber sehr schöne und prägnante Variationen. So, und bevor es jetzt richtig losgeht, möchte ich von dir wissen, welchen Song du von mir als Tutorial hier sehen möchtest. Sei nicht schüchtern, schreib es in die Kommentare und natürlich gerne auch, wie dir dieses Video hier gefällt. Dazu musst du es natürlich erstmal schauen. Also los jetzt! Folgende Akkorde brauchst du, um diesen Song überhaupt spielen zu können. E-Moll, C-Dur, G-Dur, ein D-Dur mit dem Basston Fis, ebenso ein D7 mit dem Basston Fis, ein A-Moll und natürlich, wie soll es auch anders sein, ein F-Dur. Und um diesen Song so original wie möglich begleiten zu können, solltest du diese drei Zupfmuster beherrschen. Die Zupftechnik bei E-Moll, die Zupftechnik bei G, D und F-Dur, und noch die Zupftechnik bei C-Dur und A-Moll, genauso wie die vorherige, nur mit einem anderen Basston. Tu dir den Gefallen und geh auf Nummer sicher, dass du diese drei Zupftechniken fehlerfrei, ohne hinzuschauen und in einem angemessenen Tempo spielen kannst, bevor du überhaupt ans Lied gehst. Dies kostet im Endeffekt keine Zeit, es spart dir Zeit. Wenn hier eine Variation vorkommt, dann ist es immer die gleiche, abhängig vom jeweiligen Akkord. Die Variation beim E-Moll, das E-Moll musst du hier überhaupt nicht greifen, weil du die Töne gar nicht anzupfst. Du greifst zuerst mit dem dritten Finger in der Variation, mit dem dritten Finger dritter Bund E-Saite, dann mit dem zweiten Finger zweite Bund E-Saite und dann die leere E-Saite. Zusammen mit dem Zupfmuster. Die Variation bei C-Dur geht folgendermaßen. Zum gegriffenen C-Dur den kleinen Finger auf den dritten Bund der B-Saite, danach
kleiner Finger wieder weg und danach auch noch der Zeigefinger weg. Zusammen mit dem Zupfmuster. Beim G-Dur greife ich nur den dritten Bund auf der tiefen E-Saite, weil die helle E-Saite brauche ich nicht, die A-Saite brauche ich nicht, muss ich auch nicht greifen. Die Variation hierbei wie beim C-Dur, hier auch der kleine Finger zuerst auf dem dritten Bund B-Saite, dann der kleine Finger wieder weg, der erste Finger auf den ersten Bund B-Saite und dann auch der Zeigefinger wieder weg. Zusammen mit dem Zupfmuster. Beim A-Moll ist die Variation genau wie beim C-Dur. Zuerst mit dem kleinen Finger auf den dritten Bund B-Saite, dann der kleine Finger wieder weg und dann auch noch der Zeigefinger weg. Die Variation beim D-Dur ist ein klein wenig anders. Hier kommt einfach nur einmal die helle E-Saite zum Einsatz. Zuerst zwei Takte E-Moll mit Variation. Danach zwei Takte C-Dur, auch mit Variation. Es folgt ein G-Dur, wieder mit Variation. Und zum Abschluss des Intros ein D-Dur mit Fis im Bass, ohne Variation, aber mit Abschlusston helle E-Saite. Das Intro noch einmal langsam im Zusammenhang.
ersten 8 Takte der Strophe spielst du genauso wie das Intro, nur eben keine Variation beim G-Dur. Danach kommen nochmal diese 8 Takte, nur diesmal mit einer D-Dur-Variation. Danach folgt ein A-Moll mit Variation. Gefolgt von einem C-Dur mit Variation. Und einem G-Dur ohne Variation. Und dann noch ein D-Dur mit Fizz-im-Bass mit Variation. Die Strophe im Zusammenhang. Im Refrain 2 Takte G-Dur ohne Variation.
ein D-Dur mit Fis im Bass mit Variation. Danach noch einmal D-Dur ohne Variation. Und wieder G-Dur ohne Variation. Dann C-Dur ohne Variation. Gefolgt von G-Dur, diesmal mit Variation. Einmal D mit Fis im Bass. Gefolgt von D7, auch mit Fis im Bass. Und dann wieder G-Dur ohne Variation. Und natürlich auch der Refrain, einmal im Zusammenhang. Nach dem ersten Refrain folgt ein kleines Zwischenspiel mit C-Dur variiert. Gefolgt von G-Dur, ebenfalls variiert. Danach ein D-Dur mit Fis im Bass, gefolgt von D7, auch mit Fis im Bass.
Dann wieder G-Dur. Und ein Übergang in die zweite Strophe. Dafür spielst du einen halben Takt G-Dur und einen halben Takt G-Dur mit Fis im Bass. Zweiter Bund, tiefe E-Seite. Jetzt noch einmal das Zwischenspiel, langsam im Zusammenhang. Die darauffolgende Strophe spielst du genauso wie Strophe 1, nur ohne die Wiederholung der ersten 8 Takte. Danach folgt wieder ein Refrain, genauso gespielt wie der erste Refrain. Und auf diesen Refrain folgt folgende Bridge. C-Dur ohne Variation. Danach folgt ein F, Dur. Ja, ich weiß, muss aber sein. Wenn du noch Probleme hast mit F-Dur, hier kannst du mal nachschauen. Vielleicht hilft dir das. Dann folgt ein einfaches G-Dur. Und noch ein C-Dur. Auch die Bridge einmal im Zusammenhang. Nach der Bridge folgt Refrain 3, der wieder genauso gespielt wird wie Refrain 1 und Refrain 2, aber am Ende noch was hinten dran kommt, nämlich folgendes. C-Dur. G-Dur mit Variation. D-Dur mit Fis im Bass, gefolgt von D7 mit Fis im Bass.
und wieder G-Dur ohne Variation. Und schließlich noch das Outro mit der gleichen Akkordfolge. C-Dur, diesmal variiert. G-Dur auch variiert. D-Dur, Fis im Bass und dann wieder D7, auch Fis im Bass.